Opfergabe kannt mer vielleicht bei 100 zusammenkriegen. Hier muss es doch irgendwo einen Ausgang geben. Kein Stress, Mikey. Den Ausgang findt mer schon irgendwie. Ich hab's. Da is e Tier. Was war da hinten? Ich hab's. Munition. Naja, könne mer brauche. Für den Kampf gegen Jack. Ich hab's. Das brauche mer, Opfergaben. Energie brauche mer nämlich im Moment keine. Ich hab's. Teufel noch mal! Hier muss ich doch irgendwie rauskommen. Mikey bricht langsam in Panik aus. So. Achso, da geht's im Kreis. Ich hab's. Achso, da kann mer runnerfahren. Wenn mer jetzt auf die Ich hab's. auf die andersfarbigen Gitter tritt. Aber ich glaub, wir müssen gar nicht runner. Oder gibt's unten irgendwas? Geschafft. Seelen gibt's ja nur eine. Und zwar die von Jack. So, eine Runde spielen. Was haben wir da? Geht denn da ab? Ach, da gehen wir gar nicht runner. So, is da ein Fahrstuhl. Schauen wir, wie's ausschaut im nächsten Abschnitt. Müssen mer do owe? Heer ich Schritte? Ich hab's. Ich hab's. Lauft doch einer, oder? Na. Wahrscheinlich hammer schon Panikattacke. Halt, sin mer schon widder do, oder? Is des diesmal was anders? Des nächste Abwassertunnel. Oh, do hammer so en Köter. Hier muss man doch irgendwie herauskommen. Keine Sorge, do kommen mer schon außer. Oh, do könne mer net uffi. Gleich von der Seite. Mal schauen, ob mer do irgendwie rundum kommen. Ich hab's. Opfergaben hammer 60. So, do ummi. Und dann vielleicht do ummi. So, und jetzt müssten mer bis zum Rand. Und dann rückwärts. Gott sei Dank. Oh. Do werren mer schon erwartet. So, die haben's hinter sich. Aber von Jake is immer noch keine Spur zu sehen. Wie, da is zu? Ich hab's. Ich hab's. Ich hab's. Von denne kenne mer awwer viel uffnemme. Nächster Fahrstuhl. Zwo Dieren. Das is wahrscheinlich da, oder? Genau. Müsse mer da owe? Oder kenne mer da hinten lang? Ich hab's. So. Für was war der Schalter jetzt? Ach, da hat mer runnerkommen.